Hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Runde SCSS. Heute mit Imports und Partials heißen die Dinger. Partials sind Dateien, die der Compiler nicht automatisch kompiliert. Warum würde man das wollen? Naja, ganz einfach. Wenn ich jetzt hier eine neue Datei erstelle, ein Stylesheet, ich wähle hier natürlich SCSS, nicht CSS aus. Und dann nenne ich das Ding Links. Und jetzt, ganz wichtig, ein Bodenstrich davor. Das ist ganz, ganz wichtig, denn diese Dateien mit einem Bodenstrich werden nicht automatisch kompiliert. Das heißt, ich kann jetzt hierher gehen und kann zum Beispiel für alle meine Links definieren, Text Decoration None. So, und jetzt habe ich hier sozusagen für meine ganzen Links definiert, okay, die haben kein Unterstrich, kein was weiß ich was alles. So, und jetzt kann ich nämlich hergehen und wenn ich das jetzt hier aktualisiere, hört, dann passiert ja gar nichts. Okay, ja, ist so, ist auch beabsichtigt so. Wir sehen auch hier, das wurde nicht wie jetzt dieses Style.scss kompiliert in eine CSS-Datei. Es wurde ja auch nirgendwo eingebunden oder sowas. Aber was ich jetzt machen kann, ist, ich kann hier drin einfach sagen, ich möchte das Ganze importieren. Und dann kann ich das nämlich einfach so benutzen. Das heißt, ich kann hier oben einfach sagen add import und dann nenne ich meine Datei, also einfach links. Achtung, der Bodenstrich fällt hier weg. Das heißt, man hat immer nur den Bodenstrich vor Dateien, die man woanders importieren möchte. Und in style.scss hat man immer die Dateien, die dann auch wirklich kompiliert werden. Das heißt, die auch wirklich in HTML eingebunden werden, die haben keinen Bodenstrich, können aber auch nicht importiert werden. Und das hat tatsächlich seinen Sinn. Denn die Style-Dateien, die sollen endgültig sein. Die sollen auch wirklich auf die Seite, auf die HTML-Datei oder was auch immer ihr benutzt, PHP oder egal was, auf die sollen die zugeschnitten sein. Während die Bodenstrichdateien, die sollen allgemeingültig sein und damit könnt ihr dann wunderbar eure Imports einfach managen. Das heißt, ich habe jetzt hier mein Import-Links drin. Ich kann übrigens auch, wenn ich Steuerung drücke, in PHP Storm kann ich draufklicken, dann lande ich hier direkt wieder, was dieses Links eigentlich ist und wo das genau ist. Also selbst wenn ich das zumache, weiß das, wo ich das jetzt meine. Damit, aber das ist ein Feature von der IDE, das möchte ich jetzt gar nicht genau beschreiben. Und damit weiß jetzt hier style.scss und scss wissen jetzt, okay, bitte hier einmal kurz alles was hier drin steht importieren, damit es auch wirklich gültig ist. Jetzt schauen wir uns nochmal kurz style.css an. Das ist nämlich hier einfach reingewandert, ganz nach oben, alles so wie es seine Richtigkeit hat. Da haben wir es ja auch eingebettet. Und jetzt gehen wir mal kurz hier auf unsere Seite und wir sehen, der Unterstrich ist natürlich verschwunden, ganz klar. So, wenn wir das jetzt allerdings nach da unten machen, dann wird auch bei unserer style.css dieses Ding nach unten verschwinden. Ihr wisst, es ist wichtig, in welcher Reihenfolge die Tags hier stehen. Das heißt, achtet darauf, wo genau ihr eure Imports drin habt. Das ist ganz wichtig. Genau. So, wie sieht es jetzt mit Variablen aus? Wie werden die irgendwie importiert und so weiter? Und da ist es jetzt natürlich auch wichtig, in welcher Reihenfolge das Ding steht. Das heißt, wir packen add import, also Variablen habe ich euch ja schon gesagt, müssen erst definiert werden, bevor man sie verwenden darf. Das heißt, wir packen jetzt den add import von links erstmal nach oben und ich gehe jetzt hier in meine Links rein und hier kann ich jetzt mir auch Variablen definieren. Das heißt, ich kann einfach sagen, Dollar, my primary color, eigentlich ist es nicht meine primary color, ich habe die ja schon mal benutzt, my third color, Doppelpunkt, und jetzt sage ich hier, das ganze Ding wird grün, damit wir auch einen schönen Unterschied haben. So, ihr seht, das Ding wird immer noch nicht kompiliert, alles ganz normal, aber was jetzt hier passiert ist, ich habe natürlich Links importiert hier, aber in meiner CSS sehe ich natürlich nichts von diesem Grün. Dieses Text Decoration ist zwar da, aber wir haben ja dieses My Third Color nie benutzt, aber wir können jetzt hier überall drauf zugreifen. Das heißt, ich kann hier statt Primary Color My Third Color auch sagen und selbst meine IDE erkennt jetzt, ah okay, ist grün. Alles klar. Das bedeutet, wenn ich jetzt hier das Ganze aktualisiere, dann sehen wir hier plötzlich, alles wird natürlich grün, weil ich den Text einfach auf eine Variable gesetzt habe namens My Third Color. Und diese MyThirdColor ist in links.scss definiert. So, das kann sehr, sehr tricky werden.
Weil wenn ihr jetzt hier 50 Imports drin habt und jeder macht irgendwas mit irgendwelchen Variablen, bla bla bla, dann passiert häufiger auch mal folgendes Szenario. Ich mache hier mal ganz kurz noch eine Datei. Variables. Und definiere mir jetzt hier my third color ist, blue. Okay. So, was passiert jetzt, wenn ich hier add import variables? Das brauchst du nicht, mein Freund. Und das brauchst du auch nicht. So, was passiert wohl jetzt? Jetzt gucken wir uns das Ganze einfach mal ganz kurz an und wundern uns, dass alles blau wird. Weil wir haben doch my third color auf grün definiert. Sorry, hier grün natürlich. Und haben doch hier gesagt, my third color war doch hier auch grün. Meine IDE ist sogar verwirrt, meint auch, das Ganze ist grün. Warum ist es jetzt blau? Ganz einfach, weil wir Variables unten drunter importiert haben und damit wird die, also damit überschattet diese Variablendefinition hier diese, weil die hier später ist als die hier. Das wäre, wie wenn wir jetzt hier sagen, $a ist grün, ups, und $a ist blau. Was ist es dann wohl? Es ist erst grün und dann wird was Neues reingeschrieben, also es ist blau. Und dann bleibt es blau, bis wir hier unten vielleicht mal sagen, jetzt ist es nicht mehr blau. Und da liegt das große Problem, was ihr jetzt bei euren Projekten handhaben müsst. Ihr müsst hier definieren, wie diese Variablen auch vorliegen. Also wie wollt ihr die haben? Ihr solltet nicht solche komischen Sachen machen, wie ich jetzt gerade. Das war jetzt quasi genau das, was man vorsichtig sein muss. Sondern ihr solltet euch klar werden, wo sind Variablen drin definiert und wo sind vielleicht Links oder sowas formatiert. Und deswegen ist es gute Practice sozusagen, wenn ihr eine Importdatei mit Variablennamen habt, also hier zum Beispiel my third color, und dann packe ich noch diese ganzen anderen Variablen da auch rein, so, und dann definiere ich hier Variables als allererstes, denn es kann ja sein, dass ich in Links zum Beispiel auf eine Variable zugreifen möchte, also zum Beispiel color Doppelpunkt und dann sage ich hier primary color, so. Und jetzt habe ich nämlich folgendes Szenario. Alle Variablen, die ich habe, die sind ja hier in variables.scss definiert. Das heißt auch, die Primary Color ist hier festgelegt. Also wenn ich in Links auf Primary Color drauf zugreife, funktioniert das einwandfrei. Alles überhaupt kein Problem. Das heißt, ich kann hier auch wunderbar die Primary Color verwenden. My Third Color wird richtig als blau erkannt. Secondary Color wird als dieses gräulich erkannt. Und gut, das habe ich als festen Namen hier eingetragen. Das ist so der Sinn dahinter. Und wenn ihr jetzt nämlich zum Beispiel ein Dark Theme haben wollt, dann geht ihr einfach her, macht ein Style Sheet, nennt das von mir aus -Dark Theme. Und definiert euch hier alle eure Variablen so, dass es einem Dark Theme entspricht. Also zum Beispiel hier Dark Gray oder, wobei, nee, keine Ahnung, wie der Name dafür ist. Wir nehmen jetzt einfach Hexcode. Was nehmen wir? 333 nehmen wir. Dann nehmen wir Font Stack, den lassen wir. Primary Color ist das da. Und das hier bekommt die Secondary Color. Machen wir auch ein bisschen dunkler, 555. Keine Ahnung, es ist kein richtiges Dark Theme, eigentlich müsste der Hintergrund dunkel sein, ich weiß schon. Aber wenn ihr jetzt start add import variables, import Dark Themes oder Dark Theme hier benutzt, dann sieht man plötzlich, dass hier plötzlich alles in Anführungsstrichen vom Dark Theme übernommen wurde. Das heißt, ihr könnt super schnell neue Themes erstellen, also einfach neue Variables definieren hier und die dann einfach importieren anstatt dieser Variables. Das heißt, ein neuer Style ist dann auch super einfach machbar, wenn ihr alles über die Imports gemacht habt. Das heißt, wenn wir das hier auch noch in einen Import auslagern, Stylesheet-Main, da packe ich das jetzt alles rein und in style.css sage ich einfach nur add import main. So, und jetzt habe ich hier einmal meinen normalen Style. Und einmal kann ich hier einfach ein neues Stylesheet generieren und kann das Dark nennen. Und habe dann hier plötzlich einfach nur quasi die Imports drin. Also ich packe die jetzt hier einfach mal rein und kann dann hier einfach das Dark Theme importieren. Und plötzlich kann ich mich entscheiden, möchte ich
Also wir sehen hier, die wird auch kompiliert, weil ich ja keinen Bodenstrich vorne dran habe. Möchte ich jetzt hier Dark benutzen, also Dark.css einbinden in meine HTML-Seite, dann habe ich das Dark-Theme. Oder möchte ich Style.css, also die hier benutzen, dann habe ich einfach mein ganz normales Light-Theme. Und wir sehen das hier wunderbar, das ist das normale Light-Theme in Anführungsstrichen. Und wenn ich jetzt hier von mir aus in JavaScript oder sowas, kann man das ja auch super editieren. Wenn ich jetzt hier einfach sage, ich möchte hier Dark.css benutzen, dann habe ich das Dark-Theme. Und so einfach ist es eben dann über die Variablen das Ganze zu unterscheiden. Das heißt, ich habe hier ja wirklich nur diesen einen Unterschied über Variables und über Dark-Theme gemacht. Und das alles lässt sich über Imports eben regeln. Ja. Und deswegen wollte ich euch das Ganze auch einfach mal kurz zeigen. Wunderbar. Ich danke euch für eure Aufmerksamkeit und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.